ist die Honda RC 181. Ich bin jetzt gerade in meinem Brands Hatch gefahren. Ich habe gedacht, die ziehen mich hier ab wie Sau in der R8-Klasse, aber da bin ich dir mal schön um die Ohren gefahren. Trotz 2,4 Sekunden Strafe, was totaler Schwachsinn ist. Wenn du mit dem Motorrad auf dem Rasen fährst, aufs Gras kommst, dann hast du keinen Zeitvorteil. Und dann kriegst du noch eine Strafe aufgebrummt. Nichtsdestotrotz habe ich das Rennen gewonnen. War schön. Ich glaube, ich werde mich mal mit diesen Klassik-Motorrädern auseinandersetzen. Obwohl ich echt sagen muss, diese scheiß Freifahrerei von der Yamaha am Gardasee, da kriege ich das Kotzen. Da bin ich immer noch 3/10 unter der gewünschten Zeit. Naja, was soll's. Okay, dann läuft gleich das Rennen in Brands Hatch. 7 Runden und anschließend kommt noch die Wiederholung. Auf Wiederschauen.